Habt ihr schon durchs Patch 02 den neuen Regenwassersammler entdeckt? Jetzt unter Versorgung einfach die Blaupause auswählen und aus Sticks sowie aus Schildkrötenpanzer den neuen Regensammler wie damals in The Forest bauen, um Regenwasser zu sammeln und ständig trinken zu haben, ohne einen Bach in der Nähe zu haben. Let's go, das neue Bauelement ist da!